Die Freiheit liegt in den Schatten. Aber was ich begehre, liegt im Licht. Die Stadt hat sich verändert. Ich habe mich verändert. Wir sind nichts ohne die Entwicklung der Starken und Mächtigen. Die Stadt wird sterben, wenn die Alten und Schwachen sie zurückhalten. Dies ist kein Ort für die Schwachen, die sich an die Vergangenheit klammern. Es ist Zeit für eine neue Zukunft. Eine Zukunft, die Industrie und Fortschritt mehr als alles andere schätzt. Fortschritt. Den Armen die Arbeit nehmen und den Reichen die Taschen füllen und mich nennen sie einen Dieb. Die Stadt hat genug Probleme. Krankheit geht in den Straßen um. Überall herrscht Verzweiflung. Es kann nicht von den Mauern, die uns trennen, aufgehalten werden. Genauso wenig kann ich es. Wir müssen sagen, nie wieder. Nie wieder werden uns unsere Heime genommen und unsere Familien hungern. nie wieder werden wir zum Sterben in der Gosse zurückgelassen. Die Stadt gehört dem Volk. Wir müssen sie zurückerobern. erobern! Halte zusammen! Halte zusammen! Eine neue Dämmerung bricht an! In meinen Träumen sehe ich sie sterben. Ich musste nie für etwas bezahlen. Bis jetzt. Bis jetzt! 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 Übersetức! Vielen Dank.